Oh, es ist offen! Oh, komm! Komm, lass uns das einfach hier drin machen. Oh, so ein Mist! Das wäre uns in Griechenland bestimmt nicht passiert. Wenigstens haben wir es noch rechtzeitig geschafft. Von wegen. Oh, zwei Arme. Was für eine super Idee mit dem Picknick im Wald. Mal ganz schön rausfahren, Wiese suchen und erst rinken. Es tut mir leid. Guck mal, vielleicht hilft das. Hopp! Oh, danke. Also ich finde es cool hier. Komm, Franzi, hilf uns. Das muss wahre Liebe sein. Komm, siehst du Andi, wird dir ganz warm umsinnert. Also ich an deiner Stelle hat Lara gleich die Wahrheit gesagt. Jetzt hör doch nicht auf damit. Andi, bitte, von wegen, die Bilder sind nur alt. Das hat Lara dir doch nicht geklaut. Das wird kein bisschen mit Datum suchen. Ja, das wäre ja auch noch besser. Dann müsste gleich, dass du noch in die Packung bist. Ja, klar. Mach mal. Ja, ich mache. Schnell, schnell, schnell. Hallo. Und? Danke. Auf Lara. Auf Lara. Auf Lara. Boah, das ist eine gute Idee. Schnell zu uns in die WG. Ja, dann machen wir die Kamin alle okay. Lara, da wird es bestimmt auch lustiger. Ja, und wärmer. Ich bin total durchgefroren. Mann, wir hätten einfach ein paar Pullis mitnehmen sollen. Äh, schade nur, dass ich keinen Pickup fahre. Ja, ich glaube, das wird alles ein bisschen eng. Ja. Kannst du vielleicht bei Andi mitfahren? Na ja, wenn du mir eine Motorradkluft auftreibst. Und wie wärst du damit? Ja. Na, ich glaube, das ist auch nicht viel wärmer. Ja, dein Sommerkleidchen auch. Ähm, Franzi, du kannst auch von mich im Auto mitfahren. Dann fahre ich mit Andi, wenn du mir einen Helm gibst. Ja. Ja, okay, super. Olli, kannst du mir mal einen Schlüssel geben? Ich bin nicht froh. Ja, klar. Okay, danke. Danke. Hey, Franzi, würdest du auch mal was tragen? Ach, dann schaffen wir doch alleine. Bis gleich. Jo, ciao. Tschüss. Mann, so ein Mistwetter. Vielleicht passt der dir ja. Toll. Sieht aus wie so ein Regenschlumpf. Aber für das kurze Stück muss wohl reichen. Und in der WG ist es auch ganz nett. Soll es tritzen lassen. Bis zum nächsten Mal. Ciao. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Ciao.